Also, ich meinet ja, du bist der Schwab. Wieso soll jetzt ich ein Schwab sein? Naja, ich meinet halt, du bist ein Schwab. Ich bin aber kein Schwab, ich bin ein Niederbayer. Na jetzt halt, du musst doch ein Schwab sein. Ich bin und bleib ein Niederbayer. Ich hab ja bloß gemeint, du bist ein Schwab. Ich bin ein Niederbayer, wieso meinst du denn unbedingt, ich war ein Schwabe? Naja, ich kennet einen, der spielt auch Blugress-Music und das ist ein Schwab aus Augsburg. Ja, aber es muss doch nicht jeder Blugress so ein Schwab sein wie du. Vorsicht, ich bin kein Schwab, ich bin ein Allgäuer. Ja, aber dann haben wir es doch schon, du bist ja selber nicht einmal ein Schwab. Also, ich hab aber echt gemeint, du bist ein Schwab. Ja, ich meinst du bist und du bist, du bist ja noch